At first time, I am giving lots of the blessings from Krishna to everybody. Like everybody will get lots of happiness in his life on the Janmashtami days. And second time, I am bowing in front of all devotees who is sitting in front of me. And my Gurudeva, I am bowing in front of my Gurudeva's lotus feet. And I will request him, he will give lots of bliss to us. And I am bowing in front of Krishna on his birthday, for he will give lots of happiness, blesses to us. Today, the day is very special day. Der heutige Tag ist ein sehr besonderer Tag. Because everybody is born in this earth. Weil jeder hier auf der Erde geboren wird. And everybody is dying. Jeder stirbt doch irgendwann einmal. So everybody, whenever born, this date is called birthday. Na, und wenn jemand geboren wird, den Tag nennt man Geburtstag. And Krishna also took the human body on this earth. Und Krishna hat auch eine menschliche Form angenommen, wo er hier auf der Erde erschienen ist. Before 5,500 years ago from today. Vor 5500 Jahren. So till today's day at night 12 o'clock he entered on the earth from his mother's stomach. Und heute um Mitternacht ist er auf die Welt gekommen. Also von Montag zu Dienstag heute. So the question is, Krishna is the God. Die große Frage ist, Krishna, ist Gott. Then why he came on the earth as a human body? Welchen Grund hat es dann, dass er hier auf der Erde erscheint? So Arjuna also asked to Krishna the same questions. Und Arjuna hat auch Krishna die gleiche Frage gestellt. And who is Arjuna? Und wer ist Arjuna? Arjuna is a devotee like us, like you. Arjuna ist ein Gottgeweihter, ein Devotee. And devotee always has lots of questions. Und Devotees, Gottgeweihte, haben jede Menge Fragen. That's why Arjuna asked to Krishna, "Hey Krishna, you are the God. Then why did you came here as a human body?" Und Arjuna hatte diese große Frage im Kopf. Krishna, warum bist du hier in menschlicher Form erschienen? So Krishna gives a lovely sentence, a lovely answer to Arjuna. Und Krishna hat eine ganz besonders liebevolle Antwort gegeben. Krishna told, whenever the righthoodness are destroying, Wenn immer die Rechtschaffenheit verstört wird and whenever the demon is giving too much problem to the devotee, und wann immer so dämonische Lebewesen den Devotees Probleme bereiten and whenever my devotee is getting sadness, und wann immer mein Devotee traurig wird at that moment I am coming on the earth. und in dem Moment erscheine ich persönlich auf der Erde. My target is I wanted to give lots of happiness to my devotee. Und mein Ziel ist es, dem Devotee ganz viel Freude und Glückseligkeit zu bringen. And with the happiness, little bit work also I am doing. Und mit diesem Glück, was ich bringe, tue ich auch gleichzeitig meine Arbeit. Like I am establishing the righthoodness. Ich werde wieder die Rechtschaffenheit etablieren an diesem Ort. And I am destroying all types of bad people as a demon. Und ich vernichte alle schlechten Menschen, dämonische Menschen. But my target is one only. Aber mein Ziel ist nur eins. I wanted to give too much happiness, lots of happiness to my devotee. Aber mein wichtigstes Ziel ist es, dem Devotee wieder Glück und Freude zu bereiten. So you are also all of the biggest devotee who is came in that birthday. Und ihr seid auch alle so großartige Devotees, die hier heute an Krishnas Erscheinungstag erschienen sind, dabei sind. And Krishna also wanted to give lots of happiness to you as well.
Krishna will auch unbedingt euch allen ganz viel Glück und Freude bereiten. So please you do like this Radhe Radhe. Why we are chanting Radhe Radhe the name? Warum chanten wir den Namen Radhe Radhe? Actually, Srimad Bhagavatam says that if anybody is taking Radhe Radhe name in the Srimad Bhagavatam place, Wer immer den Namen Radhe Radhe ausspricht, am Ort, wo Srimad Bhagavatam gesprochen wird, unter anderem, then in a second, how much person is there, that much millions of Krishna's name is saving in the Krishna's bank account as your name. das so proportionaler steigt quasi, weil je mehr Leute das gleichzeitig aussprechen, desto mehr füllt sich unser spirituelles Bankkonto an. As like you chanted only one time Radhe Radhe name, but in your name in Krishna bank, millions of names are now saving. Weil wir das aber zusammen, jeder hat nur einmal Radhe Radhe gesagt, aber weil wir das zusammen gemacht haben, bekommen wir ganz viel Guthaben, spirituelles Guthaben von Krishna auf unserem Bankkonto. And after when you will die, this name will go with you. Und wann immer wir dann sterben werden, wird nur das mit uns gehen, was wir dort angesammelt haben. So please loudly you will tell Radhe Radhe, Jai Jai Sri Radhe, Jai Jai Sri Radhe, Jai Jai Sri Radhe Shyam. So today, especially, a demon was there in Dwapar Yuga before 5,500 years ago. Vor 5000 Jahren gab es einen Dämon hier auf der Erde. His name was Kangsha. Kamsha war sein Name. Parikshit Maharaj asked the same questions to Shukadeva Goswami. Und Maharaj Parikshit hat die gleiche Frage an Shukadev Goswami gestellt. That, hey Shukadeva Goswami, please you tell about Krishna's story. Bitte Shukadeva Goswami, ein großer Gottgeweihter, bitte erzähl mir über Krishna. Like how he was born at that moment. Wie ist er geboren worden? So Shukdev Goswami told that Kangsha, that demon, he gives too much problem to the devotees. Und dieser Kamsha, dieser Dämon, der hat zu der Zeit den Devotees ganz, ganz viel Probleme bereitet. Like Kangsha was the son of Ugrasen. Kamsha war der Sohn von Ugrasen. And Ugrasen was the devotee of Krishna. Und Ugrasen war ein Krishna-Geweihter. But Ugrasen's son was a big demon, a bad person. Aber Ugrasens Sohn war ein großer Dämon, ein schlechter Mensch. Why? Because one day Ugrasen and Ugrasen's wife went to the forest. Denn eines Tages ist Ugrasen mit seiner Frau zusammen in den Wald gegangen. And Ugrasen went inside the forest, but his wife was at the home. Ugrasen ist in den Wald gegangen, aber seine Frau war zu Hause. At that moment, a Asura came as a Ugrasen's form. Und da ist plötzlich ein Wesen erschienen, das genauso wie Ugrasen, wie der Mann, der in den Wald gegangen ist, aussah. At that moment, they did relationship. That's why a demon born from Ugrasen's wife. Und die beiden hatten dann dieses kurzzeitige Verhältnis und daraus ist dann ein Sohn geboren. And that son name was Kangsha. Das war Kamsha. That's why whenever a devotee's son are born, that son is also becoming like a Krishna devotee. Wenn immer ein Devotee ein Kind bekommt, wird das Kind auch ein Krishna-Devotee. But a demon's son is always becoming like a big demon. Ja, aber von dämonischen Menschen wird es größtenteils, werden das dämonische Kinder. That's why we have to become a devotee
Deshalb ist es gut, wenn wir ein Devotee werden. then our child will born as a devotee. Dann wird auch unser Kind ein Gottgeweihter sein. And especially lots of person is there in the whole world. Und es gibt jede Menge Menschen in dieser Welt. But inside lots of the persons, only one devotee is most important. Aber innerhalb dieser vielen Menschen ist ein Devotee am wichtigsten. And lots of the devotees inside, only one Krishna's devotee is most important. Unter vielen Menschen findet sich nur ein Devotee. Und unter diesen Devotees unter vielen findet sich ein Krishna-Devotee. And you are that Krishna's devotee. That's why you are very important inside the whole world. Say Radhe, Ihr seid die Radhe. Krishna-Devotees, deshalb seid ihr so wichtig. So Kamsa did lots of problem to the pupil, like, as you know, the pregnant woman who is got pregnant, Kamsa putting inside the fire. Na, und Kamsa war ein bösartiger Mensch. Der hat zum Beispiel schwangere Frauen ins Feuer gegeben. So now you can imagine how much bad person he was. Jetzt könnt ihr euch vorstellen, wie schlimm er gewesen ist. And slowly he became like a big bad person at that moment. Ja, und er ist immer schlimmer geworden. On that day, he has a cousin sister. Her name was Devaki. Ja, und er hat eine Cousin sister. Cousine, Devaki mit Namen. And Devaki's father name was Devak. Und der Name von... Devaki's father name was Devak. Genau, Devakis Vater war Devak. And he was a king before. Und er war ein König. And Devaki has 7 sisters total. Und Devaki hat 7 Geschwister in Summe. And all sisters did marriage with Vasudev. Und alle Geschwister haben mit Vasudev geheiratet. His name is Vasudev. Vasudev. So Vasudev did all of sister marriage, and after that Kamsa decided that Vasudev was very good person as a Krishna devotee. Na, und Kamsa decided to give marriage with the Vasudev. genau, und Kamsa hat entschieden, die Frauen an Vasudev zu verheiraten. Because Vasudev was so good person at that moment. Weil Vasudev so ein guter Mensch war. So Vasudev also accepted the offer. Vasudev hat dieses Angebot sehr, sehr freudig angenommen. And Vasudev told, okay, I will do marry with your sister Devaki. Okay, ich werde sie heiraten. After that, Kamsa was very happy at that moment. Und Kamsa war sehr glücklich. And Kamsa gave that marriage with Vasudev to the Devaki. Na, und Kamsa hat Vasudev und Devaki verheiratet. And after marriage, Kamsa decided that I will take, because at that moment no car facility was there, at that moment chariot facility was there. Na, und zu diesem Zeitpunkt gab es noch keine Autos, da gab es so Kutschen. So Kamsa is thinking, oh my God, I am doing too much love to my sister. Ich liebe meine Schwester so sehr. So I have to be like a driver of the chariot. Ja, und ich werde der Fahrer dieses Hochzeitswagens sein. I will take care that chariot. Ja, ich werde mich um das alles kümmern. So very good. Now Kamsa is telling, hey Vasudev, don't worry, I will take your chariot. Na, Vasudev, mach dir keine Sorgen, ich werde den Chariot fahren. Vasudev told, very good idea, you are my brother-in-law. Sehr gut. If you are doing any wish, of course I will fulfill your all wishes. Ich werde jeden Wunsch von dir erfüllen. So now Kamsa took that chariot, that rope, and just going on the road with Vasudev and Devaki. Na, und Kamsa hat diese Leine, diese Züge genommen und ist mit Devaki und Vasudev dort gegangen. But suddenly a special sound came from the sky. Da kam aber ein spezieller Ton, Stimmen kamen vom Himmel. Like, hey Kams, hey idiot Kams. Hey, du
Boot, Kamsa. You are driving on the chariot of your sister chariot, Na, du fährst das Chariot deiner Schwester, but that chariot's 8 number son will kill you. aber das 8. Kind von deiner Schwester, das wird dich töten. So after that, that sound was stopped. Na, und danach war diese Stimme weg. At that moment, Kangsha was thinking, oh my God, just now I got the sound from the sky. Na? Und Kamsa denkt, oh Gott, was habe ich da gehört? Da kam diese Stimme vom Himmel. Like my sister's 8 number son will kill me. Das 8. Kind von ihr wird mich persönlich töten. I will kill to my sister. Ich werde meine Schwester vorher töten. If I am killing my sister, then no child will born and nobody cannot kill me. Wenn ich meine Schwester jetzt töte, dann kann kein Kind mehr geboren werden und ich damit auch nicht mehr getötet werden. At that moment, Kangsha took that hair of his sister and pushed on the ground. Daraufhin hat er das Haar von Devaki ergriffen und hat sie so auf den Boden And try to kill to his sister Devaki. hat sie versucht umzubringen. But you know, sometimes the demon, the bad persons are thinking, I am the owner of the world. Ja, und häufig schlechte Menschen, die dämonischen Menschen, die denken immer, ich bin der Eigentümer der Welt. But originally nobody is the owner of the world. Aber niemand gehört irgendwas auf dieser Welt. Only one person is the owner, that is our Sri Krishna. Und nur einer ist der Eigentümer von allem Existierenden und das ist Sri Krishna. Then who we are? So, wer sind wir dann? We are the servant of Lord Sri Krishna. Wir sind die Diener von Lord Sri Krishna. So please you tell Jai Jai Sri Krishnaya Namaha. Jai Jai Sri Krishnaya Namaha. Jai Jai Sri Krishnaya Namaha. Servant meaning what? Was meint Diener? Servant meaning who is giving service to his owner. Ne? Radhe Radhe. Diener meint jemand, der jemandem Service darbringt. So Chaitanya Mahaprabhu told in Chaitanya Chaitamrita, it was in Bengali sentence, জীবেরও স্বরূপ হয় কৃষ্ণের নিত্য দাস. It means all of the soul has one form. Na, alle Seelen haben eine Form. And that is the servant of Lord Sri Krishna. Und unsere Aufgabe ist es halt, Krishna zu dienen, ihm Freude zu bereiten. So everybody is thinking, this is my house, this is my wife, this is my family. Ja, und so denkt jeder, dass alles einem selbst gehört. Das ist mein Haus, das ist meine Frau, das sind meine Kinder. This is totally false. Aber das ist falsch. Then Rishtish, what is the right? Was ist richtig? Right is nothing is mine, everything is Lord Sri Krishna's. Na, aber in Wirklichkeit gehört uns gar nichts, sondern alles gehört Krishna. So that's why always we have to tell, hey Krishna, nothing is mine, I am your servant. Ja, deshalb können wir Krishna immer sagen, hey Krishna, nichts gehört mir. Ich bin halt nur dein Diener. Whatever I have, that is totally yours. Was immer ich habe, gehört alles dir. And I am also yours. Und ich selbst gehöre dir. When you will tell that sentence, suddenly Krishna will take you and Krishna will give you lots of happiness in your life. Wann immer du das zu Krishna sagen wirst, wird Krishna dich akzeptieren und wird dir ganz viel Glückseligkeit in dem Leben geben. So always we have to remember, if anybody is telling this is mine, that is mine, Ja, wir müssen uns immer daran erinnern, wann immer jemand sagt, das gehört mir und das mir. so mine, it's Hindi, in Indian language Hindi, it's called me. Ne, in Hindi heißt es meine, May. Me, me. It's mine. So one of the animal is there, always he is telling me. What is the name of that animal? Goat. So who is doing mine, me?
next life he is becoming like a goat. Say Radhe, Radhe. Dann nimmt man im nächsten Leben dann so eine Form an. That's why we have to always remember, we have to tell to Krishna, hey Krishna, nothing is mine, everything is yours. Immer diese Einstellung haben, Krishna, alles ist deins. Then you see whatever we need in our life for surviving purpose, Und was immer wir im Leben zum Überleben brauchen, Krishna will provide us everything. wird uns Krishna alles geben. But if by mistakenly we are telling this is mine, this is mine, this is mine, Aber wenn aus Versehen, wenn wir immer denken, das gehört mir, das gehört mir, das gehört mir, suddenly Krishna will take from you immediately. dann kann es sein, dass Krishna das dann von dir nimmt, was du hast. As you saw, lots of the wives are living, but her husband is died. Ja, es gibt viele Paare, wo noch einer lebt. I saw in my life lots wo of the einer place. noch weiterlebt, wenn einer geht. It means what? It means the pupil always going forget who is he. Ne, weil die Menschen vergessen, wer sie wirklich sind. And Krishna is thinking, oh my God, everything is my creations, I gave the life. Ne, alles habe ich erschaffen. Ich habe allen das Leben gegeben. But you forget about me. Aber die vergessen, wer sie erschaffen hat. One thing you have to remember always, if you are doing relationship with a material person, materialistic person, Und immer denke dran, wann immer du eine Beziehung zu einem materialistisch eingestellten Menschen eingehst, then of course you will get sadness one day from him. dann wirst du auch traurig irgendwann sein eines Tages. Sometimes you listen from your friends like they are telling, that man broken my heart. Ne, manchmal hört ihr von Freunden, der hat mein Herz gebrochen. But my question is, who gives that heart to you? Aber die Frage ist, ne, wer hat denn eigentlich das Herz demjenigen gegeben? Heart gives to Krishna, then that heart you gives to another person. That's why your heart is broken now. Ne, dein Herz gehört eigentlich Krishna, aber du hast es jemanden anderen gegeben und dann kann es gebrochen werden. That's why if you are giving your heart to Krishna, Krishna will protect your heart very carefully. Aber wenn du dich Krishna hingibst, wird Krishna dein Herz ganz sanft aufgehoben And haben. he will never give any sadness to you. Und er wird dir keine Schwierigkeiten im Leben geben. So today just you decide you will give your heart to Lord Sri Krishna. Und heute habt ihr hier entschieden, dass ihr euer Herz an Sri Krishna geben werdet. Then you see in your life never any sadness will come. Und dann werdet ihr sehen, es wird keine Schwierigkeiten, keine Traurigkeit kommen. You would be totally happiness in your life. Und du wirst glücklich werden. Because when Krishna born in Mathura, Und wo Krishna geboren wurde in Mathura, at that moment lots of demigod came at that place. na, da sind ganz viele Halbgötter erschienen an diesem Ort. And Krishna was not a that look. Krishna has a Vishnu looks like four hand. Na, und Krishna hatte nicht dieses Aussehen mit den zwei Händen hier auf dem Altar, sondern er hatte ein vierhändiges Aussehen. And at first time when came that Vishnu, Lord Sri Vishnu on the earth, first he came in the heart of Vasudev. Ja, und wo Vishnu erschienen ist, Krishna als Vishnu, ist er am Herzen von Devaki erschienen. Vasudev, not Devaki. Vasudev's heart at first time came. And after that, Krishna, like Vishnu, goes to Devaki's heart. Und danach ist Vishnu in Devakis Herz erschienen. So if we are becoming like a Vasudev and Devaki, then Krishna also will come to our heart as well. Ja, und wenn wir wie Devaki und
Vasudev werden, dann wird auch Krishna in unserem Herzen persönlich erscheinen. But first we have to become like a Devaki and Vasudev. Aber zuallererst müssen wir so werden wie Devaki und Vasudev. And then only Krishna will stay inside of our heart. Und dann wird Krishna in unserem Herzen richtig präsent sein. When that Vishnu came in front of the Vasudev and Devaki, Als Vishnu vor Vasudev und Devaki erschien ist, Devaki told, "Hey Vishnu, hey Narayan, hey Vishnu, hey Narayan, I don't need your this form. ich brauche nicht diese Form. I need to give you love. Ich möchte dir nur Liebe geben. Like a mother is giving love to her child. Wie eine Mutter, die ihr Kind Liebe schenkt. I wanted to give you lots of happiness. Ich möchte dir ganz viel Freude geben. So it would be good, I don't know, I am a sins person or good person. Deshalb wäre es gut, ob ich nun sinnvoll bin oder gut. But you are the biggest kindness in this whole Aber galaxy. du bist der Barmherzigste in der ganzen Galaxie. So I am requesting you, please you come as my child, my baby. Bitte ich dich nun darum, bitte erscheine als mein Baby. Krishna told, okay, I can come, but when I will become like a baby, you have to take care of me. Okay, ich werde kommen, aber wenn ich denn da bin, bitte kümmere dich um mich. Because Devaki was crying, Devaki was very sad at that moment. Devaki war sehr traurig in dem Moment, Because Devaki's brother Kangsha killed to Devaki's sixth child. na, und Devaki hatte große Angst, denn Kamsa hatte jedes Kind, was sie geboren hatte, zuvor getötet. One by one, Kangsha killed to six child in front of his parents. Na, und hat die alle getötet in Anwesenheit seiner Eltern. Just you imagine if a child, someone killing in front of you, how much sadness you will get. Na, und stell dir nur vor, wenn jemand vor deinen Augen dein Kind umbringt, wie viel Leid erfährst du da? But Kangsha killed to Devaki's child in front of Devaki. Na, aber Kamsa hat direkt vor Devaki die Kinder getötet. But you know, one by one, when Kangsha killed to Devaki's children, Devaki's devotional service was get more and more stronger. Aber Devakis hingebungsvoller Dienst bei jedem Kind, was von ihr getötet wurde, ist immer stärker zu Krishna geworden. For example, something sadness is coming in our heart, we are doing angerness with Krishna. Wenn immer etwas Unschönes in unser Leben kommt, werden wir ärgerlich über Krishna. We are telling, hey God, you are not good person because you are giving too much problem to me. Hey Gott, du bist überhaupt nicht gut zu mir, du gibst mir immer wieder Probleme. We are telling like this way. But Devaki is doing something different. Aber Devaki hat es ein bisschen anders gemacht. Devaki is telling, hey Krishna, how much problem you can give it to me, you give me, but I will never forget your name. Na Krishna, was auch immer du für Probleme du mir geben willst, tu's einfach, aber ich werde dich nicht vergessen. I will always do devotional service on your lotus feet. Ich werde weiterhin hingebungsvollen Dienst zu deinen Lotusfüßen machen. So we have to do like this way. Whenever a problem will come, we have to tell to God, hey God, no problem. If you are giving problem to us and if you are getting happiness, then okay. Ja, und so sollte unsere Einstellung sein, wann immer da Probleme vor uns erscheinen, einfach sagen, okay, danke, was immer du auch weitergeben willst, gib's mir einfach. And please you bless us like I can remember your name all the Ja, time. bitte segne mich immer, dass ich mich immer an dich erinnern kann. So Krishna at that moment will take your all problems from Und you. dann wird Krishna all deine Probleme von dir nehmen und sie lösen. That's why how much problem will come in front of us, all the time we have to take Krishna's name only. Ja,
und wann immer Probleme da vor uns erscheinen, einfach Krishnas Namen weiter chanten, an ihn denken. And Kamsa, when he killed one by one Und als Kamsa ein Kind nach dem anderen getötet hatte, 7 children, beim 7. Kind, 6 child when killed, suddenly Devaki is telling to Krishna, "Hey Krishna, please you come, please you come." na, und dann hat Devaki, nachdem die Kinder da alle getötet wurden, gesagt, Krishna, bitte komm, bitte komm. But Krishna telling, "No, no, no. First, I will send my brother." His name was Balaram. Nein, hat Krishna gesagt, zuerst werde ich meinen Bruder schicken. Er heißt Balaram. And Balaram was a snake. Like, as you know, the Krishna is lying on the snake who has 7 mouths. Und Krishna ist diese Schlange, auf der Balaram ist diese Schlange, auf der Krishna liegt. And his name is Sheshnag. Sheshnag ist der Name. And that Sheshnag is came from Krishna's hair, white color hair. Das kam von Krishnas weißem Haar. One day Krishna put that his own white color hair on the down, and suddenly that white color became like a snake. Ne, er hat dieses weiße Haar gezupft, auf den Boden geworfen und da ist dann diese Schlange heraus entstanden, Balaram. And that snake was the Balaram. Und das war Balaram. And that Balaram, when he came in the Devaki's stomach, suddenly Krishna told to Jogamaya, Und als Balaram bei Devaki drinne war and Krishna told to Jogamaya. und Krishna hat dann zu Yogamaya gesagt, Jogamaya is the power of Sri Krishna, na, Yogamaya ist die Energie von Krishna, who is the maintaining all over in the world. was alles organisiert, reguliert, In front of us, whatever happening, everything is Jogamaya doing. was alles vor uns geschieht, das tut Yogamaya. So Krishna told to Jogamaya, Jogamaya, please you change the stomach from Devakis to Rohini. Ja, und Krishna hat gesagt zu Yogamaya, bitte wechsel die Kinder von Devaki To Rohini. in Rohinis Bauch. And that is only Krishna can do, God can do, a science doctor cannot do these Ja, und nur things. Krishna kann so einen Transfer machen, ein Kind von einer Frau in die andere zu geben. So suddenly Jogamaya, what he did, Balarama was born in Devaki's stomach, but suddenly Jogamaya took that child and pushed inside the Rohini's stomach. Ja, und dann geschah das halt, dass Balaram in Rohinis Bauch ging. And Rohini was another wife of Vasudev. Ja, und Rohini war eine der anderen Frauen von Vasudev. And Kamsa, when put that Vasudev and Devaki inside the cell, suddenly Rohini goes to the Gokul in Vrindavan. Ja, und wo Kamsa, Devaki und Vasudev in die Zelle, ins Gefängnis getan hat, ist Rohini nach Gokul gegangen. And Gokul is the one of the place in Vrindavan Und das ist ein Ort in Vrindavan, Gokul, where Nanda Maharaj lives. wo Nanda Maharaj gelebt hat. And Nanda Maharaj also one of the biggest devotee of Lord Sri Krishna. Und Nanda Maharaj ist einer der großen Geweihten von Krishna. And before life, that Nanda Maharaj did long time meditations. Und vor diesem Leben, was er nun hatte, hat er ganz lange meditiert, For getting a child, um ein Kind zu bekommen. but not a normal child. He need to take Krishna, Vishnu as a child. Na, und er wollte kein gewöhnliches Kind, sondern nur Krishna als sein Kind. For this purpose, long time they did meditation Na, und da hat er ganz lange meditiert für With- dieses Ziel. without fooding, without drinking. Ohne Essen, ohne Trinken. But you know, after did long time meditations, Krishna gave just a sound to them. Na, und nachdem er ganz lange meditiert hatte, kam von Krishna nur so eine Stimme. Like, hey, my devotee, don't worry. In the next life, I will become your child. Na, mach dir keine
keine Sorgen, lieber Devotee. Im nächsten Leben werde ich dein Kind. So now that Nanda Maharaj in Dwapar Yuga came as a Gokul, inside the Dieser Gokul. Nanda Maharaj aus dem Leben, der ist in Gokul erschienen, bei Vrindavan. And now Krishna allows that Vishnu allows to Vasudev, hey Vasudev, when I will born, you please transfer to me to the Nanda's home. Krishna hat die Anweisung gegeben, dass wenn er geboren wird, soll Vasudev diesen kleinen Krishna nach Gokul bringen. And now at this moment, Balarama also transferred to the Rohini's stomach, who is staying in Gokul. Balaram war inzwischen auch bei Rohini im Magen. And now Krishna also born. Ja, und dann ist Krishna geboren worden. But when Krishna born, at that moment Krishna's father's hand, like Vasudev's hand, everything was closed, like by the Wo er geboren Lock. wurde, waren sie halt gefesselt. Vasudev und Vasudev and Devaki's, everything was locked, hand, leg, everything. But when Krishna born, automatically everything was open. Ja, aber wo Krishna geboren wurde, öffneten sich plötzlich alle Schlösser an den Händen und das Gefängnisschloss. And that cell door also automatically opened. Diese Gefängnistür öffnete sich auch plötzlich. At that moment, lots of security guard was there. They are also sleeping at that Ja, und moment. diese ganzen Wächter, die haben in dem Moment geschlafen, die da eigentlich Wache standen. So my point is, when Krishna came in the life of Vasudeva and Devaki, suddenly automatically his and her problem automatically is going short out. Ja, und wo Krishna da erschienen ist, sind plötzlich alle Probleme verschwunden. So as the same thing, when Krishna will come in our life, we will see automatically our problem also going short out automatically. Genau wie dort, wenn Krishna in unser Leben kommt, werden auch alle Probleme bei uns verschwinden. So please you tell Radhe, Radhe. So we have to take Krishna in our life, then automatically we also would be free from everything. Wir brauchen nur Krishna in unser Leben nehmen und dann werden wir auch frei von all diesen Problemen. At that moment, Kangsha is thinking, oh my God, a beautiful light is coming from the cell where Devaki and Vasudeva was there. Kamsha hat da so ein Licht gesehen. Oh mein Gott, das kommt da aus der Zelle von Devaki und Vasudev. What types of light is this? Was für ein Licht ist das? Because everything was dark inside the cell. Na, eigentlich da war alles dunkel in der Zelle. Suddenly he is thinking, I think my killer that Krishna born. Ich denke, mein Mörder, Krishna, ist geboren worden. But suddenly, before coming to Kangsha inside that cell, Vasudev took that baby Krishna and went from there. Aber bevor Kamsa da an der Zelle ankam, hat Vasudev den kleinen Krishna genommen und das Gefängnis verlassen, weil alles geöffnet war. And Krishna went to Gokul. Ging nach Gokul. But when he is going on the river, there one river is there, his name is Jamuna. Na, und dann ist er da mit dem kleinen Krishna an einem Fluss angekommen mit dem Namen Yamuna. And Jamuna river, middle point from Mathura and Vrindavan. Ja, dieser Yamuna ist zwischen Mathura und Vrindavan. And Vrindavan inside that Gokul is there. So, Vasudev going from Mathura to Vrindavan. Na, und der ging dann von Mathura nach Vrindavan. And inside Jamuna river was there. So, he is going on the Jamuna river by walking inside the Jamuna river. Auf der Yamuna gelaufen. But Jamuna river was very happy at that moment. Na, und Yamuna war total glücklich in dem Moment. Because originally the owner of the whole galaxy, he is now going inside the Jamuna river of the water inside. Weil Gott, Krishna, da jetzt gerade auf der Yamuna ist. At that moment, lots of rain came. Ja, und zu der Zeit fiel ganz viel Regen. And Jamuna river sometime pushed lots of water on the Nanda's head also. Nanda was inside the water. Und
Yamuna hat dann ganz viel Wasser immer auch aufeinander geschüttet. And suddenly Jamuna river's water touched to our Krishna's lotus feet. Und dabei hat auch das Wasser der Yamuna Krishnas Lotusfüße berührt. And Jamuna was very much proud from herself at that moment. Yamuna wurde so stolz auf sich selbst in diesem Moment. Jamuna came as a original demigod form Und sie erschien in ihrer Original Halbgottgestalt. and told to Krishna. Krishna was baby, but when Jamuna came as a demigod form, Krishna came as a Vishnu form at that moment. Und Yamuna hat dann zu Krishna gesagt, da in dem Moment ist auch Krishna als Vishnu erschien. And Jamuna telling, hey Prabhu, thank you so much for giving your lotus feet on my water. Danke, Prabhu, dass du deine Füßchen hier dass die mit meinem Wasser in Berührung gekommen sind. Millions of life I waited for your lotus feet. So viele Jahre habe ich auf dich gewartet, mit dir in Berührung zu kommen. And after long time, you gave your kindness. Und nach so langer Zeit warst du jetzt so gütig. Thank you so much for your biggest kindness Danke purpose. so sehr. Suddenly, Vishnu told at that moment, hey Jamuna mother, Hey, Yamuna, sagte Krishna, don't worry. Now my lotus feet touches to your water. mach dir keine Sorgen jetzt, ich habe dich berührt. So in future, if anybody will take shower on your water, Wer auch immer in Zukunft in dir baden geht, then they will get as friend as me. I will do friendship with them. werde ich mit dieser Person Freundschaft schließen. So if you have the opportunities to take shower in Jamuna River, please you take shower. Na, wann immer du die Möglichkeit hast, in mir baden zu gehen, dann tu's. Then Krishna will do friendship with you as well. Say Radhe Radhe. Radhe, Radhe. So Jamuna River suddenly when touches and Jamuna River was normal at that moment. Na, und dann hörte dieses Wellengewirr auf und Yamuna wurde still. And slowly Vasudev went to Gokul. Und dann ist Vasudev nach Gokul gegangen. But at that moment, Jashoda, one of the biggest devotee, was there in Gokul. Na, in diesem Moment Yashoda, auch eine große Gottgeweihte, And he was the wife of Nanda Maharaj. sie war die Frau von Nanda Maharaj. And Jashoda was pregnant at that moment. Und Yashoda, die war schwanger zu der Zeit. And a girl's born from Jashoda's stomach. Na, und aus ihr wurde auch ein Kind geboren zu dieser Zeit. And Vasudev took baby Krishna and went inside the room. Na, und Vasudev mit dem kleinen Krishna ist in dieses Zimmer gegangen, And wo at- Yashoda das Kind bekommen hatte. And Jashoda was sleeping at that Sie moment. hatte geschlafen in dem Moment. And Nanda Maharaj was in another room. Und Nanda war in einem anderen Zimmer. Nobody was there. Niemand war weiter dort. And slowly Vasudev went and put that baby Krishna nearby the Jashoda. Na, der ist dann in dieses Zimmer gegangen und hat den kleinen Krishna neben Yashoda gelegt. And took that baby girls and came from there. Und hat dann das Mädchen genommen und das Zimmer verlassen. And when he came, suddenly Kamsa at that moment realized, I think a baby, my killer, came in the cell. Und Kamsa denkt, ja, ich glaube, Krishna ist geboren worden in der Zelle. You know, when the announcement happened from the sky, Kamsa forget everything. He is always thinking about Krishna at that moment. Na, und seit diese Stimme ihm gesagt hat, das 8. Kind wird dich töten, musste er immer nur an Krishna, an dieses Kind denken, welches ihn töten wird. When Krishna going for fooding purpose, he is washing on the food, Krishna is there. When Kamsa is going for eating Selbst purpose. wenn Kamsa gegessen hat, hat er immer Krishna vor sich gesehen. When Krishna washing on the sky, Krishna is there. Wenn er immer in den Himmel geschaut hat, hat er Krishna gesehen. So viel Angst hatte er. When Kamsa is sleeping, he is washing, Krishna is coming by for killing purpose. Und wenn er schlafen wollte, dann hat er diese Angst, dass Krishna kommen wird, ihn töten. Like everywhere, Kamsa washing to Krishna. Also überall hat Kamsa Krishna gesehen. But we cannot see to Krishna every time. Aber wir können
Krishna nicht überall sehen. So now you can decide that Kamsa is great or we are great. Hier kannst du entscheiden, ist Kamsa großartig oder wir? Kamsa can see to Krishna all the place, but we cannot see to Krishna. Na, Kamsa sieht Krishna überall, aber wir sehen Krishna nicht überall. Say Radhe, Radhe. But I will never tell you have to become Kamsa. No, never. Aber ich sage nicht, es soll so wie Kamsa werden, niemals. You have to chant always Krishna's name, then you can feel Krishna is there always in front of Du you. sollst halt einfach nur Krishnas Namen chanten, dann wirst du sehen, ist auch Krishna bei dir. And Kamsa, that's why get too much crazy and angry on Krishna. Ja, und deshalb ist Kamsa so verrückt geworden und ärgerlich auf Krishna. And Kamsa, when he is watching lots of lights is coming from the cell, suddenly Kamsa went without wasting any time. Dann ist Kamsa unmittelbar in diese Zelle gegangen. And suddenly he is watching a baby born. Und hat gesehen, ein Kind ist geboren worden. Kamsa thinking, he is the killer. Das ist das Kind, was mich töten wird. He will kill me. But when he took that baby girl, he is watching that was not a boy, this is a girl. Na, aber wenn er das Kind genommen hat, hat er gesehen, es ist gar kein Junge, es ist ein Mädchen, welches ich hier habe. And suddenly he is thinking, what I will do? Na, was mache ich jetzt? This is a girl. What that girl can do to me? Na, ein Mädchen? Was kann dieses Mädchen mir jetzt antun? I am a powerful person. Na, ich bin mächtig. And what types of problem, Radhe, Radhe? What types of problem that girls gives to me? Na, an welches Problem könnte sie mir jetzt geben? Actually, sometimes the bad person is thinking like this way. Na, schlechte Menschen denken häufig auf diese Art und Weise. Like what types of problem other persons gives to me? Welche Art von Problem könnte mir derjenige geben? I will do whatever I want. I don't care to anyone else. Na, ich mache, was ich will. Ich kümmere mich nicht um andere. But this person is getting too much problem in front of his life. Aber diese Person bekommt ganz viele Probleme im Leben. In his life. So we have to be always kindness to others. Also wir sollten immer gut sein zu anderen, gütig. And we have to give lots of support to others. Und wir sollten andere unterstützen. Then automatically we will see we are also getting lots of support from others as well. Und dann werden wir sehen, wir werden auch ganz viel Unterstützung bekommen von anderen. But Kamsa is thinking not on this way. Kamsa is thinking what types of problem that baby girls can give it to me. Aber Kamsa hat nicht so gedacht, sondern nur, was für ein Problem könnte mir der jetzt geben, das Kind. I will not that girl. I don't want to kill that girls. Na, ich möchte es nicht töten. But suddenly Kamsa's servant was there. Aber da war ein Diener von Kamsa. He is telling, hey Maharaj, hey King, if you are not killing to that girl, it may be that girls can become like a Krishna and he can kill to you. Na, aber dieses Baby, dieses Mädchen, vielleicht wird das wie Krishna und kann dich dann töten. Because we cannot believe to the God. Ja, wir können Gott nicht vertrauen, er kann sich unmittelbar verwandeln. Because he can change any types of form. Ja, er kann jede Form annehmen. He can take your body, he can take my body. Er kann deine Form annehmen, meine Form annehmen. He can do anything. Alles kann er. So if that baby girl is changing his form and becoming like a man, and that man if he is killing to you, then what you will do at that moment? Jetzt stell dir vor, wenn dieses Mädchen plötzlich eine andere Form annimmt, die Krishna jederzeit annehmen kann und dich dann tötet, was sagst du dann? Kamsa telling, that is also one of the biggest point. Ui, das ist ein wichtiger Punkt, den du da erwähnst. Then that one day baby I will kill. Na, dann werde ich das Baby töten. And suddenly that girls Kamsa took like this way and try to kill. Und dann hat Kamsa das Baby genommen und wollte es jetzt töten. But suddenly that baby became, goes from his hand on the topper. Na, und dann dieses Baby hat sich plötzlich eine Person manifestiert. And she took as a demigod form. Na, und sah wie den Halbgott aus. She has 10 hands, 10 Hände. like very dangerous look, Na, hatte ein ganz, ganz gefährliches Aussehen. and told, hey Kangs, hey idiot Kangs, Hey, du
Kamsa. Who will kill you? He already born in Der, the earth. der dich töten wird, ist längst geboren worden. So on that day, as soon as possible, he will kill you. Na, und so bald wie möglich wird dich töten. After telling, she was hid from there. Und danach ist sie verschwunden. And that demigod form was Yogamaya. Und diese Halbgottform war Yogamaya. Because Krishna, Yogamaya is the power of Lord Sri Krishna. Na, Yogamaya ist die Kraft von Sri Krishna. And everything Yogamaya doing, whatever happening. Und was immer geschieht, Yogamaya macht das. And Krishna always giving order to Yogamaya and Yogamaya following that orders. Na, und Krishna gibt die Anweisung an Yogamaya und Yogamaya führt diese aus. And Yogamaya also giving lots of problem in front of us as well. Und Yogamaya gibt selbst uns auch immer wieder Probleme. But you remember one thing, Yogamaya don't have that much powers to give problem to Krishna's devotee. Aber Yogamaya hat nicht die Kraft, einem Krishna-Devotee Probleme zu bereiten. Radha Rani ki, Maharani ki, Gaur Nitai Premanande, Hari Hari Bol. Krishna told to Yogamaya, hey Yogamaya, Krishna hat zu Yogamaya gesagt, you please don't give any problem to my devotee. na, gib meinen Devotees keine Probleme bitte. Yogamaya told, yes Prabhu, I don't have that much power to give problem to your devotee. Ja, ich weiß, ich habe nicht diese Kraft, deinem Devotee Probleme zu bereiten. Because whenever a devotee is getting problem, suddenly Krishna is crying at that moment. Na, und wann immer ein Devotee Probleme bekommt, weint Krishna in dem Moment. So Krishna told, whenever a devotee is getting problem, that is only for Krishna's wish purpose. Und wann immer ein Devotee ein Problem bekommt, ist es ausschließlich auf Krishnas Wunsch. Because Krishna wanted to give something new to his life. Er möchte ihm nämlich etwas Neues ins Leben geben. So lots of the problem when will come in front of us, we have to be strong at that moment. Ja, und wenn Probleme in unser Leben kommen, müssen wir stark bleiben. And now Yogamaya was hid from there and Kamsa was too much worried at that moment. Yogamaya ist verschwunden und Kamsa hat sich ganz viel Sorgen gemacht. And here in Vrindavan, Nanda Maharaj, when morning time he wake up, he is listening, one of the servant was there in Nanda's home. Und Nanda Maharaj in Gokul, ne, wo er frühmorgens aufgewacht ist, hat seinen Diener gesehen. And that servant told Maharaj, Maharaj, a son born at your home. Und dieser Diener hat ihm gesagt, Maharaj, ein Sohn ist geboren worden. What a beautiful looks that son. Wie wunderschön er aussieht. He is looking so beautiful. Lots of lights is coming from his body. So schön sieht er aus. Ganz viel Licht kommt von seinem Körper. And he is smiling very lovely. Und er hat ein so süßes Lächeln. Nanda Maharaj was very happy at that moment. Nanda Maharaj war total glücklich. And suddenly Nanda Maharaj went inside the home and he is watching. Originally a beautiful baby was there lying on the bed. Er ist dann ins Zimmer gegangen und hat dieses kleine Baby gesehen, was da am Bettchen lag. And Nanda Maharaj, when he saw, he was very happy because Nanda Maharaj was very old at that moment. Und Nanda Maharaj war so glücklich, denn er war schon sehr alt zu diesem Zeitpunkt. And in old days he got a baby. Now you can think how much happy he can get. In diesem Alter noch ein Kind zu bekommen, das hat ihn so glücklich gemacht. So that's why he donated lots of things, lots of diamond Und dann hat er ganz viel verschenkt. to the Brahman, lots of cows, Kühe an die Brahmanen. like lots of happiness. They dances, singing, lots of happiness. Es wurde gefeiert und God. gefeiert und ganz viel Glück war da. But here Kamsa is thinking, oh my God, my killer is already born. It means I have to die now. Na, und Kamsa, oh Gott, mein Mörder ist geboren worden. Ich werde jetzt sterben müssen. So if anybody thinking God is my enemy, then lots of fear will come to his life as like a Kamsa. Und immer wer
denkt, Gott ist mein Feind, der wird ganz viel Angst im Leben bekommen. But if anybody thinking Krishna is not my enemy, Krishna is my friend, then lots of happiness will come to his life. Aber wer immer denkt, Krishna ist nicht mein Feind, sondern mein Freund, der wird ganz viel Glück im Leben bekommen. Now decision is yours. Die What Entscheidung liegt an uns. What Wir types Krishna of sehen. relationship you wanted to make with Krishna? Welche Beziehung wir zu Krishna eingehen möchten? 5 types of relationship is there which is you can build with Krishna. 5 verschiedene Beziehungen kannst du aufbauen mit Krishna. Number 1 is child. Like you can think Krishna is my baby. We are the parents of Krishna. Du kannst zum Beispiel denken, Krishna ist mein kleines Kind, ich bin sein Elternteil. If you are thinking on this way, then Krishna will become as your child. Und wenn du so denkst, dann wird Krishna halt dein Kind sein. Now you just think one sentence. If Krishna is becoming as your child, then how much respect will come to you? Just you think about it. Und stell dir jetzt vor, wenn Krishna dein Kind wird, wie viel Respekt wird zu dir kommen? And another types of relationship is there which is you can build as like a owner and servant. Oder als Eigentümer und Diener, als Meister und Diener. You can think Krishna is my master. I am the servant of Krishna. Ich bin der Diener von meinem Meister. If you cannot do that, no problem. You can think Krishna is my friends. Oder mein Freund Krishna ist. Then Krishna will maintain your that friendship nice Dann way. wird Krishna diese Beziehung als Freund mit dir aufnehmen. So relationship we have to build at first time. Ganz wichtig, zuallererst dann müssen wir eine Beziehung zu Krishna wieder aufbauen. If you are thinking, okay, I cannot build any types of relationship, no problem. You can think Krishna is my God and I am the Krishna's part. Na, und wenn du denkst, ich kann keine Beziehung aufbauen, dann stell dir einfach vor, Krishna ist Gott und ich bin ein Teil davon. If you cannot do, that is no problem. You can think Krishna is my lover Oder du kannst auch denken, Krishna ist mein Geliebter or Krishna is my husband. oder mein Ehemann. For example, if you are doing love with any woman or any man who is living on the earth, Wann immer du eine Liebesbeziehung eingehst mit einem Mann oder einer Frau, one day she or he will die. eines Tages wird derjenige sterben. She will live from you forever. Sie wird gehen She will never come back again in your life. und wird nicht wieder ins Leben kommen. But if you are building a lovely relationship with Krishna, Aber wenn du eine liebevolle Beziehung zu Krishna aufbaust, then your relationship will never destroyed in this life. kann diese Beziehung in dem Leben nie zerstört werden. Your life, your relationship stay forever. Ja, und diese Beziehung wird für ewig und immer bleiben. So say Radhe, Radhe. So we have to build our relationship with the God because Krishna will never die in his life. Wir sollten die Beziehung zu Krishna aufnehmen, So, weil diese Beziehung nicht sterben wird. so now you are thinking I am a gopi like Krishna's lover and Krishna is my love. For example, zum Beispiel. Kannst du dir auch vorstellen, ne? Ich bin eine Gopi, Krishna ist mein Geliebter. Then you can see your love as a Krishna will stay forever with you. Ja, dann wird die Liebe von Krishna mit dir ewig sein. And Jashoda and Nanda got that chance to become the parents of our Ne? our Und Krishna. Nanda hat in dem Leben die Chance, halt Elternteil von Krishna zu werden. That's why they was too much happy at that moment. Deshalb waren sie so glücklich. They was dancing, they was dances, they Sie singing haben song. gefeiert. Also einfach sich gut gehen lassen. But Kangsha is thinking, I have to kill to that baby Krishna. Und Kamsa immer noch, oh, ich muss dieses Kind töten. And that's why Kangsha order to his servant, Und da hat Kamsa seinem Diener den Auftrag gegeben, you go to the Vrindavan and kill to that baby Krishna. geh nach Vrindavan und töte Krishna. But Kangsha's servant don't know who is Krishna. Aber er wusste nicht, wer Krishna ist. So servant told, hey Maharaj, I don't know where Krishna is staying at this moment. Wo soll er denn sein in dem Moment? So Wo soll Kang- ich suchen? So Kangsha told, you
kill to all children who just recently born. Also töte alle Kinder, die zurzeit geboren wurden. Suddenly, servant is thinking, wow, I got the order for killing to all children. I will kill to every children in Vrindavan. Jetzt habe ich diesen Auftrag bekommen, jetzt werde ich alle neugeborenen Kinder töten. At that moment, servant came in Vrindavan and one by one, they are killing to all child in front of his Und parents. dann ist er nach Vrindavan und hat ein Kind nach dem anderen von den Eltern getötet, von allen Eltern. If any mother don't wanted to give her child to that servant, servant killing to that mother as well. Ja, und wenn diese Mutter ihr Kind nicht diesem Diener da geben wollte, dann hat sogar der Diener die Mutter mit umgebracht. And lots of the parents, he took his child and put on the Jamuna river. Ja, und ganz viele Eltern haben ihr Kind in ein Körbchen getan und es auf die Yamuna gegeben, dass es da verschwindet. And suddenly, one of the servant of Nanda Maharaj, he came and told to Nanda Maharaj, Kamsa's servant is killing to all children. Ja, und dann hat Nanda die Nachricht von seinem Diener bekommen, dass Kamsas Diener alle frisch geborenen Kinder töten wird. And they wanted to came here as well. Und sie werden auch hierher kommen. But what we did, we took the stone and put on the servant head, like tong, tong, tong. Was haben wir gemacht? Wir haben nach ihm mit Steinen geworfen. And suddenly that servant went from there. Und dann sind diese Scherben wieder verschwunden. At that moment, Kamsa listened that all Vrindavan persons throw that stone on the head. Dann hat Kamsa davon erfahren, dass sie mit Steinen beworfen wurden. At that moment, Kamsa called to Bakasur. Und dann hat Kamsa Bakasur gerufen. And Bakasur has another brother, his name was Agasur. Na, der hatte einen Bruder, der hieß Akashur. One was the snake and one was the bird. Einer war eine Schlange, der andere war der Vogel. And they sent it for killing to Krishna's purpose. Na, und die wurden gesendet, um Krishna zu töten. But Krishna killed to them in the childhood days. Na, aber in Kindertagen hat selbst Krishna diese getötet. One of the women Kamsa sent it for killing to Krishna, her name was Putana. Und auch selbst Putana wurde geschickt, um den kleinen Baby Krishna zu töten. Putana was a very big demon. Na, Putana war ein großer Dämon. And demon also has lots of power. Und Dämonen haben ganz viel Energie und Kraft. So that Putana changes her form Dann hat Putana ihre Form geändert and took a beautiful woman body. und hat einen wunderschönen Frauenkörper angenommen. And at that moment, Putana came to Jashoda's home, Nanda Maharaj's home. Ja, und dann ist Putana vor Yashoda erschienen zu Nandas Home. And when Krishna is, because Krishna can see everywhere, everything Krishna can see. Na, alles kann Krishna sehen. So when Krishna is washing, Putana is coming, suddenly he started to cry. Wah, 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 loudly. Gesehen hat, dass Putana kommt, hat er begonnen zu schreien. Ganz laut. Wah, wah. At that moment, Putana came and told that Jashoda, your son is crying. I have the milk from my chest. Please you give it to me. I will give the milk to your baby. Na, Yashoda, ich möchte gerne deinem kleinen Baby Milch geben. Bitte gib mir dein Baby. Jashoda told, who are you? Wer bist du? Putana telling, I am your sister. You forget about it. Ja, ich bin deine Schwester. Hast du denn das vergessen? Okay, no problem. If you are sister, okay, you take my Gopal and give your milk. Wenn du die Schwester bist, hier nimm den kleinen Gopal und gib ihm Milch. But Putana's chest, on there, a biggest poison was there. Aber aus Putanas Brust kam das größte Gift, war das größte Gift. And that poison was too much powerful. If anybody is drinking that poison or eating, suddenly he will die in a Ja, second. und wer immer dieses Gift damit in Berührung kommt, wird unmittelbar sterben. And Putana took that baby and giving to that milk to Krishna. Ne? Putana hat dieses Kind genommen und Krishna damit gestillt. And suddenly Krishna cutted that Putana chest like this way. Ja, und hat die Brust ergriffen mit seinem Mündchen.
and automatically Krishna is started to drink all milk from her. Ne, und hat ja alle Milch, alle Lebensenergie herausgesaugt. And after that, Putana was crying and ran from there because she got too much pain at that moment. Sie hat ganz viel Schmerz in dem Moment bekommen. And Krishna, Putana has very tall, very Sie tall, ist immer größer und immer größer geworden. like 60 kilometer height she had, bigger, very bigger. 10 Kilometer Höhe. And after that, Krishna killed to Putana. Dann hat Krishna Putana getötet. But when Putana died at that moment, from the Putana's body, a demigod came from there. Ja, aber aus Putanas Körper kam ein Halbgott heraus, wo sie gestorben ist. And Krishna told to that demigod, which came from Putana's body, Putana's soul actually it was. Ja, Krishna hat zu diesem Halbgott gesagt, Krishna told, hey Putana, you came in front of me for giving milk. na Putana, du bist von mir erschienen, um mir Milch zu geben. So your mentality was like a mother. Na, deine Einstellung war die einer Mutter. So I will give you the positions in my place in Goloka Dham as a mother. Na, ich werde dir in Goloka Dham die Stellung einer meiner Mütter geben. At that moment, Putana went directly to Goloka Dham where Krishna is living. Putana, die Krishna eigentlich töten wollte, nach Goloka Dham. And Putana is giving service to Krishna as a mother. Na, und Putana hat dort auf Goloka Dham Krishna gedient als Mutter. So now you think if Putana is God, just Putana wanted to kill to Krishna, Und jetzt stell dir vor, ne, Putana wollte Krishna töten. but inserted Krishna giving the positions of the mother. Und aus der Sache heraus gibt Krishna die Möglichkeit, seine Mutter zu sein in Goloka Dham. Just now you think one sentence. Jetzt denke nur, stell dir nur vor, You don't wanted to kill to Krishna, you wanted to give devotional service to Krishna. du möchtest Krishna hingebungsvollen Dienst geben, du willst ihn nicht töten. So what positions Krishna can give it to you? Welche Position können wir da bekommen von Krishna? So everybody you do please worship, devotional service to Lord Sri Krishna. Ja, wir sollten hingebungsvollen Dienst zu Lord Sri Krishna tun. Krishna will be as your servant. Na, und Krishna wird dein Diener werden. And Krishna will give you lots of devotional love in your heart. Und Krishna wird hingebungsvolle Liebe in dein Herz geben, Bhakti. And Krishna will take care of you forever. Und er wird sich immer um dich kümmern. So today's Harikatha is here rest. And please you enjoy the Janmashtami. And I am praying to Krishna for giving lots of devotional loves to everybody's heart. Und ich bete zu Krishna, dass in jedem Herz ganz viel hingebungsvolle Liebe geben wird. And end of the time, everybody you will go to Krishna's place, whose name is Goloka Dham. Möge jeder von euch nach Goloka Dham gehen können. Nach Say Radhe Radhe. Om Vancha Kalpataru Vashacho Kripa Sindhubho Evocha Patitanang Pavonebho Sarva Vaishnavebho Namo Namaha. Jai Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasadi Gauro Bhakto Vrindo. प्रेम से बोलो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. जय जय श्री राधे जय जय श्री राधे जय जय श्री राधे श्याम.